Vor einigen Tagen habe ich darüber berichtet, dass der Rapper Mero krank geworden ist. Mittlerweile geht es dem Rapper wieder gut und ist natürlich wieder auf Instagram aktiver denn je. Auf Instagram hat er eine Insta-Story veröffentlicht, wo er sich darüber bedankt, dass er diese ganzen goldenen Platten und diese ganzen Errungenschaften bekommen hat und natürlich, was er in den nächsten Jahren natürlich noch vorhat, meine lieben Freunde. Also es geht auf jeden Fall aufwärts mit dem Rapper Mero. Er ist natürlich wieder am Start. Sein neues Album steht kurz vor der Tür, meine lieben Freunde. Die darauffolgende Tour steht natürlich auch vor der Tür. Also es wird auf jeden Fall zu wild, wie er immer so schön sagt und es wird auf jeden Fall... Okay, das war jetzt völlig unnötig. Ist ja auch egal, meine lieben Freunde. Gönnt euch diese Instagram-Story. Ich danke euch fürs Einschalten und Peace and Out. Subhanallah. Subhanallah für das, was passiert, was passiert ist. Und Inshallah, was noch passieren wird. Ich bin übertrieben glücklich, übertrieben stolz. Ich komme drauf nicht klar. Wolke 10 dreimal Gold. Ballerlos dreimal Gold. Hobby, Hobby, dreimal Gold. Neun goldene Platten. Was soll ich euch noch sagen? Ich liebe euch. Alles dank euch. Wir haben alles auseinandergenommen. Ja, Freunde, das war es schon wieder mit unserem neuen Video. Ich danke euch, dass ihr dabei wart, dass ihr diese wunderschönen letzten Minuten euch reingezogen habt. Ihr seid natürlich jetzt am Start. Abonniert meinen Kanal. Lasst mir ein Gefällt mir da, dass ich noch weiter in den nächsten Wochen schöne Videos für euch produzieren kann. Motiviert mich immer weiter, Freunde. Bisher habt ihr mich sehr motiviert. Ich bin auf jeden Fall sehr krass am Start. Sehr aktiv. So wie auch auf Instagram. Da könnt ihr mich auch gerne verfolgen. Ja, meine lieben Freunde. Also wenn jemand Bock hat, mich mal ein bisschen... Könnt ihr mich gerne auf DOWG Original Hacker4U und das 3DL in der Mitte nicht vergessen. Und dann geht es ab wie bei der Love Parade. Peace and out. Peace and out.